Stattl-El-Buh-Wittwe-Nur-Zum-Groß-Zuppl-In-Im-Rar-Un. Stattlicher Elefantenbulle, bittler, nicht raucher, sucht großzügige Partnerinnen im Raum Russens heim, nur mit Ganzkörperfoto. Toller Specht, leicht behämmert, sucht zärtliche Spechtin, Behinderung kein Problem. Trau dich und klopf bei mir an, damit wir gemeinsam baumhaft schöne Stunden verbringen können. Wenn du wie ich schüchtern bist und die stille Zweisamkeit ersehnst, schreibe mir unter Let me love forever Let me love forever There's a million lemmings But we're only two Let me love forever Let me love forever There's a million lemmings walking Wherever And we're talking Whatever But for me Let's sit and wait Let me love you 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 Schuss und mit dem Kuss und mit der Nuss in den Bus, mach Schluss. Der Sterben aus Liebe, Tod sein, einfach aus Liebe, Tod sein. Hat er, kenne ich, aus seinem schönes Gedicht. Ein finsterer Ösel sprach einmal zu seinem ehelichen Gemahl. Ich bin so dumm, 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 wir wollen sterben, geh, du komm. Doch, wie es kommt so öfter eben, die beiden blieben fröhlich leer. Sag mal, was hast denn du da drauf geschrieben? Ich, was wieso? Na, das ist doch so typisch. Der Nasenbär sprach zu der Bärin, ich will dich jetzt was Schönes lehren, worauf er ihr ins Weiche griff und dazu La Paloma Fille. Das ist von Robert. Die Dechse sprach zum Dachsen, Mann, bist du gut gewachsen. Der Dachs, der lächelte verhalten, denn er hielt nichts von seiner alten Natur.